möchte jetzt zu fortgeschrittener Stunde noch ein bisschen was anderes wagen. Ich habe mir irgendwann mal vorgenommen, dass ich mal so eine andere Art Lied schreiben will. Ja, also das, was wir vielleicht auch so ein bisschen, jetzt ein bisschen andere Stimmung hier im Publikum haben. Also was mir vorschwebt, ist so eine, ich würde sagen, von romantischer Nostalgie geschwängerte Atmosphäre, die uns jetzt hier um die Ohren schmiert, unter Tage quasi, dass sich vielleicht einfach mal wieder die Hände berühren oder man sich über die Wange fährt oder durchs Haar. Vielleicht gerade, wenn sie den Menschen neben sich gar nicht kennen. Das wäre mein Anspruch an dieses Lied. Und ich habe mich gefragt, wie kann ich so ein Gefühl erzeugen? Und ich glaube, das gelingt nur, wenn ich ein bisschen mehr von mir preisgebe. Und habe mich dazu entschlossen, meine schönste Jugenderinnerung zu vertonen. Und vielleicht ist ja jetzt wirklich der eine oder andere hier im Publikum, der sagt, Mensch, ich erinnere mich auch. Es stimmt schon, es war wirklich schön. Dumm und jung. Ich weiß, dass ich viel mehr noch Junge als schon Mann war. Ich weiß, dass sie nach mehr roch und mich mit großen Augen ansah. Ich weiß noch, wie sie hauchte, bitte zieh dich endlich aus. Und wie lange ich dazu brauchte, ich kam aus meinem Hemd nicht raus. Sie sah mich ganz entzückt durch ihre dichten Locken an. Und ich schaute zurück mit nichts als schlichten Socken an. Ihr schien ganz offensichtlich der Anblick zu gefallen. Und ich war so richtig dabei, mich zu verknallen. Ich weiß noch, wie ich zuckte, als sie mich zärtlich berührte, mich beim Husten fast verschluckte, als ich ihre Finger spürte, vom Knöchel sanft empor und fast wie von alleine drang ihre Hand an Stellen vor, da war vorher nicht mal meine. Und als ich kurz davor war, meine Liebe zu gestehen, sagt sie, danke, alles klar, du solltest jetzt wohl besser gehen. Was soll ich sagen, ich war dumm und jung. Trotzdem war sie schön, so schön, die Musterung. So, das war's.